9:22. Die erste Stunde ist vorbei. Yeah, nur noch 23 von uns. Wuh, gleich haben wir's. Ich sehe auf der Uhr, wo gerade schwarz geworden ist, gleich wird 20 ab. Und das ist der Start von etwas Magischem. So, die Kamera fokussiert. Was starten wir? Wir haben den Luc am Start. Der Willi ist dabei und später kommt noch jemand. Und wir haben etwas ganz Lustiges für euch vorbereitet, liebe Zuschauer. Und zwar werden wir für euch heute 24 Stunden lang Warhammer anmalen und zusammenbauen und leaden. Ja, wir sind ready, wir haben 20 ab 8 und am Morgen und das ist der Start. Wir bleiben jetzt 24 Stunden lang wach und wir zeigen euch, was wir alles in dieser Zeit werden können machen. Sind gespannt, weil wir sind definitiv gespannt. So, Willi, das erste Modell von diesem langen Tag. Das erste Modell von wie viel? Meine Liste hat ein paar Sachen drauf. Ein paar viele Sachen. Aber ein bisschen Marines, also ein Trupp Marine. Oh nein, das Vanguard muss ich ja noch machen. Der Luc am eines der einfachsten Modelle am Zusammenbauen. Fick dich. Ich weiss nicht, wieso ich mit dem scheiß Spiel anfange. Einfach es weg. Ich fange mit etwas an, wo Wir haben nochmal einen Teilnehmer mehr, der mit uns leiden will. Bist du ready, Dylan, für die nächsten paar Stunden ein bisschen Figürchen anzumalen? Mental schon. Das ist mehr für mich! Das ist schon mal eine gute Einstellung. Willi, wie fühlst du dich jetzt so nach den ersten 4 Stunden? Nein, 3,5 etwa. Ich muss sagen, es war voll easy gewesen, Alter. Ich bin hart nie dankbar. Die sind echt fertig. Ja, du hast ein paar Intercessor gemalt. Der Luc ist irgendwie immer am Bauen, aber seine Modelle sind langsam dort hinten am So langsam sind die nicht in der Zeit. Und dann bei mir haben wir da ein paar Flagellanten, die auch langsam Farbe annehmen. So, wir haben es zum ersten Zwischenstopp geschafft. Wir haben 12:30 mittlerweile und es ist die Mittagszeit. Es gibt nice Pastas. Will ist am Essen, alle am Essen. Kannst du auch verschneiden? Da sehen wir einen Sünd. Nein. Nicht alleine. Und Easy. ich wünsche euch einen guten. So, wir haben die ersten 6 Stunden haben wir durch. Es ist jetzt etwa fast 2:30. Yes, und ein Viertel ist geschafft. Ich habe das Gefühl, durch. Ja, das Gefühl, wir sind noch nie nicht, aber Wir sind noch nie nicht. Wir haben schon angefangen. Mir kommt so vor, ja. Aber wir sind immer noch fit dabei, wir haben Bier geholt mittlerweile. 6 Stunden gehabt, 5 Intercessor. Was ist sad? Wir haben 18:23, das heisst 10 Stunden haben wir hinter uns. Und 3 Minuten, danke Luc. Und ich denke, hätten wir das jetzt nicht herausgefunden. Ja, wie ist so die allgemeine Stimmung, Willi? Der Luc ist einfach zu schnell. Dafür ist es auch zu hässlich, so it doesn't matter. Dylan? Ich bin da. Ich freue mich auf Bitte. Ja, jetzt gibt es gleich Food, Luc. Die Stimmung bei dir? Sehe, du Nein, machst Speedpainting. Ja, ich habe jetzt auch ein paar Flagellanten. Neun Modelle. Bin da ein bisschen an der Penitent und jetzt bin ich ein bisschen am Basteln. Celestine habe ich ein bisschen noch improved. Ich Ja. habe da noch Marshall. Ein bisschen Marshall ist auch am Oba. Start. Wir merken, die Konzentration so nach 10 Stunden schon ein bisschen am Nachlassen, aber wir haben ja noch 14 Stunden, die wir machen. Die Hälfte noch nicht geschafft, aber in 10 Stunden schon mal immerhin. So, wir haben gleich 12 Stunden erreicht, aber noch nicht ganz. Aber was für uns wartet, ist eine geile Pizza. Wir sind alle hungrig. Und jetzt wird zuerst mal gegessen, während hier die Modelle eine Runde auf dem Tisch ruhen. So, ey Boys. Wir haben Halbzeit, 12 Stunden painted. Und das heisst, wir müssen nur noch 12 Stunden. Woo! Sind wir alle motiviert? Ich finde es gut, wenn er sagt, nur noch 12 Stunden. Yes. Luc, wie ist deine Motivation Was? Moment, hä? nach 12 Stunden? Just drop that shit. Let's just go. Nein, nicht. Willi? Da, jetzt haben wir noch eine scheiß Gitarre zu machen. Das heisst, 12 Stunden jetzt noch das Gitarre painten. Fuck no, Alter. Bau noch ein bisschen, Alter. Nur noch 14,5 Stunden. Nein, 10,5. Ja. Was sind nur noch 10,5 Stunden? Ja. Das ist auch nicht so viel. Ich bin seit Ewigkeit an diesen Mortifiers dran. Ich bin jetzt schon Ja, das ist ein Putzen. Es sind irgendwie noch etwa 10 Stunden verblieben und meine Mortifiers, Penitent Engine, viel zu lange an denen, aber langsam komme ich an ein Ende mit denen. Und dann habe ich einen Haufen andere Sachen, die noch warten. Die Leute sind gefühlt 12. Batch schon am Sprayen. Und Motivation ist hart down. Weißt du, seit der mit irgendwie schon 12 painteten Fahrzeugen. So, wir haben 0043. Es geht noch zu lang. Das heisst, es geht noch 8 Stunden. Ja, wir wissen langsam nicht mehr, Das ist Arbeitstag. über was wir lachen. Holy shit, Alter. 8 Stunden. Der Luc ist schon zusammengepacken. Luc ist ein Army Painter. Also, Also, die Armee. Um deine Armee zusammenbauen. In der Zeit, wo der Luc all die Modelle angemalt hat, habe ich hier Hey, das ist nur die Hälfte, Colin. zwei Das Custom ist wirklich nur die Hälfte. Assassins angemalt. Aber wir halten durch. Wir sind nicht mehr fit, aber noch motiviert. Fairerweise, Nein, wir wissen mal. die ganze Armee, die die Leute zusammengebaut hat, dort, hat vielleicht morgen nicht mehr. Also, Immer hat sie morgen vielleicht eine Farbe dran. Ich weiss nicht, wie gut man uns sieht. Ja, morgen sind wir im Wechsel. Die ganze Gruppe ist momentan draußen. Wir haben 2 am Morgen. Ja, ungefähr. Und ich bin noch fit wie ein Dorn. Ich lüge dich selber an. Ja, wir haben gedacht, wir machen kurz einen Spaziergang. Einfach schnell ein bisschen den Kopf durchlüften, ein bisschen die Beine vertreten, wenn wir die ganze Zeit schon am Hocken sind. Und ein bisschen frische Luft schnappen. Aber wir lassen natürlich das Modell nicht zu lange warten, weil wir wollen ja 24 Stunden painten. So, Spaziergang ist fertig. Luc, du stehst schon, du musst Figürli warten auf dich. Dylan ist wieder gesessen, Figuren warten auf dich. Los, Luc. Willi wird nicht getrunken, Figuren warten auf dich. 5,5 Stunden. 5,5 Stunden. Es Fix. tönt noch nicht viel. Aber es ist. Der ist literally am Ende. Dem seine Motivation ist sowieso schon im Keller, Alter. Zehn vor fünf. Da, der Proof. Das ist ja, dass man den ausschreien. Und wir sind müde. Aber wir sind nicht nur den 24-Stunden-Marathon am machen, sondern sind zwei andere Records am Brechen. Und zwar der Luke ist der Rekord am Brechen für jede Stunde ein Warhammer-Set zusammenbauen und anmalen. Du bist am Brechen, die Farm möglichst lang offen behalten. Der Dylan, ich sehe es jetzt gerade nicht, aber der Dylan hat Farben offen, die er schon vor dem Paint Day offen. Das ist ja oft da. Ja, hat sie literally offen aus seinem Sack rausgenommen. So, ihr seht, es ist gleich 6:30. Und das heisst, nein, ihr etwa noch 2 Stunden. Hat Frau ja. Bisschen weniger als 2 Stunden. Angefangen. Ein bisschen weniger als 2 Stunden. Der Luc ist vorhin fast in seinem Elend versunken und hat etwa eine Stunde lang nicht gewusst, was machen. Der Willi nickt alle paar Sekunden ein. Und der Dylan ist zwar eigentlich noch einigermaßen wach, aber hat einfach keinen Bock, Warhammer anzumalen. Ja. Und ich bin am Versuchen, gerade noch meine fünf Sister fertig zu malen. Oh, wenn ich noch Zeit habe, kommt noch das Warcry Terrain dran. Also eigentlich ist der Colin der Einzige, der nicht lost ist. Ich bin auch sauer müde, aber Alter, ich kann nicht. Man muss halt manchmal. Alles. Wir sind, glaube ich, in der letzten Stunde jetzt. Genau 17:20. Nein, nicht 17:20. 7:20. Noch one hour to go. Und dann haben wir es geschafft. Es ist wieder hell draußen. Die Motivation ist langsam ein bisschen im Tief. Aber wir sind ja schon 23 Stunden wach. Und meine Hand mag kaum noch am Pinsel eben. Wir nähern uns langsam im Ende. Ich glaube, Die sind schon wieder Ich bin am Ende. Ich glaub, die hat beide ein bisschen genommen. Der Titel ist hart am Ende. Der ist als letztes gekommen. Er ist auf die 11 gekommen. Der ist um 8 Uhr angefangen. Der ist am Ende. Der ist viel zu gut dabei. Alter. Und ich bin einfach auch am Ende. Bevor wir alle zusammenbrechen, tun wir schnell aufstellen und dann zeigen wir, was wir gemacht haben. So, wir sind am Ende angekommen. Wir haben alles aufgestellt, was wir gepainted haben. Yes. Ich fange sonst gerade schnell bei meinem Modell an. Ich habe zwei Cherubs gepainted, fünf Sisters mit Sturmbolter, dann ein Priester, dann 10 Flagellanten, zwei Custom Death Cult Assassins, dann drei Penitent Angel und Celestine habe ich noch ein bisschen verschönert und noch ein bisschen daran gearbeitet. Was ich nicht gepainted habe, ist das Warcry-Zeug da. Es ist immerhin Es ist immerhin halb angesprochen. Genau. Ich habe angefangen mit 5 Assault Intercessors, 5 Vanguard Vets. Ich habe meinen Chappie hart überarbeitet. Dann habe ich das Skitarii Marshal endlich mal angemalt. Das ist sau geil. 10 Rangers, ein Chicken, habe ein Chicken gebaut. Dann habe ich noch ein bisschen Impulsor gemalt, habe voll zu viel Space Marines noch magnetisiert. Und der Kollege hat da noch einen geilen Necron Warrior angemalt. Ja, dazu muss man sagen, das ist sein erstes Modell, das er gepainted hat. Für Ja, das es sieht jetzt schon besser aus, wie am Glück sind. ziemlich gut aus. Merci. Da der Luc nicht mehr stehen kann, gehe ich schnell ganz kurz über Luc sein Zeug. Man sieht da das, was er gepainted hat. Der Luc hat einfach Speed durchgegeben. Ich meine, das sind irgendwie 30 Wraiths, Guardians. Ja, der hat hier noch eine ganze Box voll. Guardians und Dire Avengers und Ein Haufen Zeug. Und was hat der Dylan painted? Das ist, auch nicht, das ist clearly auch nicht mehr available. Dylan ist halt noch available, der hat sich ein Plague Guard hier angemalt. Da, dann hat er den Termis angemalt. Und dann haben wir hier den Captain hat dann angemalt. Genau, der schöne Captain. Noch Redemptor hat in der Space geil gemacht. Und das ist so noch ein bisschen Base gemacht. Ja. Jetzt so nach 24 Stunden Painten, was soll 12 das? Stunden easy, 18 Stunden voll okay, 14 Stunden sind fuck normal. Luc, dein Fazit nach 24 Stunden Painten. Dylan, dein Fazit nach 24 Stunden Painten. Perfekt.